Da bin ich nicht frei. Sind wir miteinander auf Straßburg gefahren. Eine so Hyper, die hat eine neue Waschmaschine gewählt. Une machine à laver. Da sind wir halt dann hingefahren. Moi, j'avais pas trop l'habitude de ces grands magasins. Sind wir in den Cora gekommen. Sind wir hinter den Stand gegangen von diesen Waschmaschinen. Da steht der da, blöde Schurze und Beret auf. Da bin ich zu ihm gegangen. Er hat gesagt, guter Mann, könnte er uns ein bisschen explizieren? Wir wollten mit meiner neuen Frau eine Waschmaschine kaufen. Dann schaut er mich an und er hat gesagt, okay, na jetzt richtig. Ich bin nämlich der Source, der Vendeur von Cora. Also wenn ihr eine Waschmaschine wollt, dann kommen wir zum Source, der Vendeur von Cora Waschmaschine. Ich bin der Source, der Vendeur, das kann ich alles explizieren. Dann hat er gesagt, bonjour, c'est in Ordnung, sagen Sie mal, was hast du da für eine Maschine? Dann hat er gesagt, ja, ich bin doch der Source, der Vendeur. Cette Maschine, da habe ich Thomson, Philips, Grundig, Siemens, Miele, Source, der Vendeur von Cora. Waschmaschine ist der Source, der Vendeur. Dann hat er gesagt, bonjour, sagen Sie mal, du, Preise, hast du Preise da? Ich habe gesagt, guter Mann, ich bin der Source, der Vendeur. Wenn er Preise will, der Source, der Vendeur von Cora, da habe ich 300, 400, 500, 550, 600, 700, Source de Vendeur von Cora. Waschmaschine ist der Source de Vendeur. Dann hat er gesagt, bonjour, es ist jetzt gut, die Maschine. Jetzt sagen Sie mal, die erste, wie funktioniert so die Maschine da, die Philips, da, die billigste. Nein, guter Mann, ich bin doch der Source de Vendeur von Cora. Das ist jetzt ganz einfach. Da haben wir jetzt einen Pullover. Dann nehmen wir den Pullover. Mit dieser Maschine machen wir den Deckel auf, machen den Pullover eng, machen den Deckel zu, machen Nick-Nack, machen den Deckel auf, holen den Pullover raus. Fünfer! Dann hat er gesagt, ja Georges, das ist eine Waschmaschine. Ja, ich bin doch der Source der Vendeur von Cora. Wenn ihr eine Waschmaschine will, ich bin der Source der Vendeur. Dann hat er gesagt, ja, ob die anderen, die Siemens, wie teuer ist, wie funktioniert die Maschine, Georges? Source der Vendeur von Cora. Ich habe gesagt, sie nehmen noch die Maschine, ich habe ein paar Sausättel. Dann nehmen wir die Sausättel, machen den Deckel auf, machen den Sausättel eng, machen den Deckel zu, machen Nick-Nack, machen den Deckel auf, holen den Sausättel raus, Fünfer. Dann sagt Georges, gehst du mal auf die Nerven, eine Waschmaschine. Ich sagte, früher doch nicht, ich bin der Source der Vendeur von Cora, wenn er jetzt wissen will, die Waschmaschine ist der Source der Vendeur. Dann sagt er, oh, bon, d'accord. Die Tiere ist nur die Miele, ist nur die Differenz von der. Und ich sagte, guter Mann, Source der Vendeur von Cora. Das expliziert. Jetzt nehmen wir noch die Miele. Nehmen wir jetzt Beispiel, ich habe den Jungen, wie heimkommt und die Tusse geschissen. Dann nehmen wir die verschissene Hose, dann machen wir den Deckel auf, machen die Hosen eng. Dann habe ich gesagt, Schop, halt. Dann habe ich meine Frau angeschaut und gesagt, Hups, ist gut, der versteht gar nichts. Nie Knack, Süfer, Waschmaschine. Dann schaut er mich an und ich sagte, guter Mann, ich habe aber jetzt gar nichts verstanden. Und dann haben die von der Maschine mit den verschissenen Hosen den Deckel nicht zu machen. Dann haben wir den ganzen Scheissdreck in der Faust.